Ist es nicht ärgerlich, wenn man mitten in der Nacht plötzlich von seinem eigenen Schnarchen geweckt wird? Ja, vielleicht ist es das. Schnarchen beeinträchtigt den gesunden Schlaf und führt sogar zu erhöhten Problemen mit dem Zahnsystem. Hier sind die Gründe, die das Schnarchen verursachen können. Wenn die Nasenatmung beeinträchtigt ist, meist durch die verstopfte Nase in der Nacht, werden Sie im Schlaf mehr durch den Mund atmen, was das Schnarchen verursacht. Nasenspreizer können hier ein gutes Mittel sein. Durch die permanente Atmung durch den Mund kann es zu Mundgeruch, Entzündungen der Nasenschleimhaut und verstärkter Kariesbildung kommen. Eine unangemessene Schlafhaltung in der Rückenlage, bei der die Zunge nachts nachlässt und somit ein lautes und störendes Schnarchen erzeugt. Innovative Schlafstützen und Rückenlehnen können diese Position verstellen und verhindern, dass Sie schnarchen. Eine weitere häufige Ursache des Schnarchens ist die falsche Positionierung des Kiefers während des Schlafes. Einige Zahnärzte haben sogenannte Anti-Schnarchschienen vorgeschlagen, die die Position so einstellen, dass die gelöste Zunge nicht mehr in den Rachen sinkt und so das Schnarchen der Zunge auslöst. Aber jetzt nicht mehr. Mit ausgeklügelten Anti-Schnarchschienen sorgt Ihr Zahnarzt dafür, dass Sie gesund schlafen. Es gibt zwei Arten von Anti-Schnarchschienen, die ein richtiger Zahnarzt Ihnen empfehlen kann. Monoblock-Schienen sind bewegliche Schienen, die Ihren gesamten Kiefer während der Nacht in der gleichen Position halten. Zweiblock-Schienen geben den Backen mehr Bewegungsspielraum und werden separat am Ober- und Unterkiefer eingesetzt. Beide Schienen wirken so, dass Sie sich beim Schlafen vollständig entspannen und auch andere Menschen nicht durch ihr lautes Schnarchen stören. Besuchen Sie www.zweimeinungzahnarzt.ch, um den richtigen Zahnarzt für Probleme im Zusammenhang mit dem Schnarchen zu finden und das Schnarchen loszuwerden. Kontaktieren Sie uns für weitere Fragen. Wir helfen Ihnen, den richtigen Zahnarzt zu finden.